Ja, herzlich willkommen zu Lauf des Lebens. Ich bin heute auf einer Waldwanderung. Mein Ziel ist eine große legale Feuerstelle, weil heute brauche ich richtig viel Power, denn ich möchte hier draußen ein Brot backen und dann so ein mittelaltermäßiger Burger grillen. Ja, hier habe ich auch schon die erste Zutat für den Waldburger gefunden, und zwar sind das Brennnesseln. Damit ist auch etwas Grünes drin. Ja, hier hat es die letzten Tage mehr oder weniger durchgeregnet und deswegen ist es richtig schwer, trockenes Holz und vor allem Zunder zu finden. Die besten Chancen hat man noch in der Nähe von großen, dicht bewachsenen Bäumen, weil darunter ist es meistens ein bisschen trockener. Und ich nehme jetzt da ein bisschen Holz mit. Und das gebe ich dann noch in meine Jeans-Tasche, damit es noch ein paar Minuten trocknen kann. Ja, für dieses Video wollte ich auch Feuer machen wie vor 1000 Jahren. Nur hat es davor ein paar Tage durchgeregnet und schlussendlich musste ich doch zum Feuerzeug greifen. Yo, jetzt kommt Teil 1 des Projekts Mittelalter-Burger. Ich habe mir hier eine Teigmischung vorbereitet und werde jetzt wie vor 1000 Jahren am Feuer Brot backen. Ja, Mahlzeit! Das hier ist mein mittelalterlicher Burger mit Lagerfeuerbrot, Fleisch, Käse und Brennnesseln. Geil! Ja, ich nehme immer 2 Messer mit, aus dem einfachen Grund, dieses hier nehme ich zum Holzverarbeiten. Und das hier habe ich für Nahrungsmittel. Und so ist es immer sauber getrennt.